Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org. Märchen von den Gebrüdern Grimm Vom Fischer und seiner Frau Es war einmal ein Fischer und seine Frau, die wohnten zusammen in einer kleinen Fischerhütte, dicht an der See, und der Fischer ging alle Tage hin und angelte, und er angelte und angelte. So saß er auch einmal mit seiner Angel und sah immer in das klare Wasser hinein, und so saß er nun und saß. Da ging die Angel auf den Grund, tief hinunter, und als er sie heraufholte, da holte er einen großen Butt heraus. Da sagte der Butt zu ihm, Hör mal, Fischer, ich bitte dich, lass mich leben, ich bin gar kein richtiger Butt. Ich bin ein verwünschter Prinz. Was hilft's dir, wenn du mich tot machst? Ich würde dir doch nicht recht schmecken. Setz mich wieder ins Wasser Und lass mich schwimmen Nun, sagte der Mann Du brauchst nicht so viele Worte zu machen Einen Butt, der sprechen kann, werde ich doch wohl schwimmen lassen Damit setzte er ihn wieder in das klare Wasser Da ging der Butt auf den Grund und ließ einen langen Streifen Blut hinter sich Da stand der Fischer auf und ging zu seiner Frau in die kleine Hütte Mann, sagte die Frau, hast du heute nichts gefangen? Nein, sagte der Mann Ich fing einen Butt, der sagte, er wäre ein verwunschener Prinz Da hab ich ihn wieder schwimmen lassen Hast du dir denn nichts gewünscht? Sagte die Frau Nein, sagte der Mann Was sollte ich mir denn wünschen? Ach, sagte die Frau Das ist doch böse, immer hier in dem Hütchen zu wohnen Das stinkt und ist so eklig Du hättest uns doch ein kleines Häuschen wünschen können Geh noch mal hin und ruf ihn Sag ihm, wir wollen ein kleines Häuschen haben Er tut das gewiss Ach, sagte der Mann Was soll ich da noch mal hingehen? Eh, sagte die Frau Du hättest ihn doch gefangen und hast ihn wieder schwimmen lassen Er tut das gewiss Geh gleich hin Der Mann wollte noch nicht recht Wollte aber auch seiner Frau nicht zuwiderhandeln und ging hin an die See Als er dorthin kam War die See ganz grün und gelb und gar nicht mehr so klar So stellte er sich hin und sagte Manche, manche, Timpete Buttje, Buttje in de Seemine Froh, die Isebill will nicht so, als ik wohl will Da kam der Butt angeschwommen und sagte Na, was will sie denn? Ach, sagte der Mann Ich hab dich doch gefangen gehabt Nun, sagt meine Frau Ich hätt mir doch was wünschen sollen Sie mag nicht mehr in ihrer Hütte wohnen Sie will gern ein kleines Häuschen Geh nur hin Sagte der Butt Sie hat es schon Da ging der Mann hin Und seine Frau saß nicht mehr in dem Fischerhütchen An seiner Stelle stand jetzt ein kleines Häuschen Und seine Frau saß vor der Türe auf einer Bank Da nahm ihn seine Frau bei der Hand und sagte zu ihm Komm nur herein, sieh, nun ist das doch viel besser Da gingen sie hinein und in dem Häuschen war ein kleiner Vorplatz und eine kleine, allerliebste Stube und Kammer, wo jedem sein Bett stand und Küche und Speisekammer alles aufs Beste mit Gerätschaften versehen und aufs Schönste aufgestellt Zinnzeug und Messing, was ebenso dazugehört Und dahinter war auch ein kleiner Hof mit Hühnern und Enten und ein kleiner Garten mit Grünzeug und Obst Sie, sagte die Frau, ist das nicht nett? Ja, sagte der Mann So soll es bleiben Nun wollen wir recht vergnügt leben Das wollen wir uns bedenken Sagte die Frau Dann aßen sie etwas und gingen zu Bett So ging das wohl nun acht oder vierzehn Tage Da sagte die Frau Hör, Mann, das Häuschen ist auch gar zu eng und der Hof und der Garten ist so klein Der Butt hätt uns auch wohl ein größeres Haus schenken können Ich möchte wohl in einem großen, steilen Schloss wohnen Geh hin zum Butt, er soll uns ein Schloss schenken Ach, wir in einem Schlosse wohnen I was? sagte die Frau Geh du nur hin, der Butt kann das schon tun Nein, Frau, sagte der Mann Der Butt hat uns erst das Häuschen gegeben Ich mag nun nicht gleich wiederkommen Den Butt könnte das verdrießen Geh doch, sagte die Frau Er kann das recht gut und tut es auch gern Geh du nur hin Dem Mann war sein Herz so schwer und er wollte nicht Er sagte zu sich selber Das ist nicht recht Aber ging doch hin Als er an die See kam, war das Wasser ganz violett und dunkelblau und grau und dick und gar nicht mehr so grün und gelb Doch war es noch still Da stellte er sich nun hin und sagte Manche, manche, manche Timpe Tee Buttje, Buttje in der See, Miene, Frodi, Ise, Bill, will nicht so, als ich wohl will Na, was will sie denn? sagte der Butt Ach, sagte der Mann halb bedrückt Sie will in einem großen steinernen Schloss wohnen Geh nur hin Sie steht vor der Tür sagte der Butt Da ging der Mann hin und dachte, er wollte nach Hause gehen Als er aber dahin kam, da stand dort ein großer steinerner Palast Und seine Frau stand oben auf der Treppe und wollte hineingehen Da nahm sie ihn bei der Hand und sagte Komm mal herein Damit ging er mit ihr hinein Und in dem Schloss war eine große Diele mit einem Estrich aus Marmelstein Und da waren so viele Bediente, die rissen die großen Türen auf Und die Wände waren alle blank und mit schönen Tapeten Und in den Zimmern lauter goldene Stühle und Tische Und kristallene Kronenleuchter hingen von der Decke Und alle Stuben und Kammern waren mit Fußdecken belegt Und das Essen und der allerbeste Wein standen auf den Tischen Als ob sie brechen wollten Und hinter dem Hause war auch ein großer Hof Mit einem Pferde- und Kuhstall und Kutschwagen Alles vom Besten Auch war da ein großer herrlicher Garten Mit den schönsten Blumen und seinen Obstbäumen Und ein herrlicher Park Wohl eine halbe Meide lang Da waren Hirsche und Rehe und Hasen drin Und alles, was man sich nur immer wünschen mochte Na, sagte die Frau Ist das nun nicht schön? Ach ja, sagte der Mann So soll es auch bleiben Nun wollen wir auch in dem schönen Schloss wohnen und zufrieden sein Das wollen wir uns bedenken, sagte die Frau Und wollen es beschlafen Darauf gingen sie zu Bett Am anderen Morgen wachte die Frau zuerst auf Warum wollen wir König sein? Ich mag nicht König sein Nun, sagte die Frau Willst du nicht König sein, so will ich König sein Geh hin zum Butt, ich will König sein Ach, Frau, sagte der Mann Was willst du König sein? Das mag ich ihm nicht sagen Warum nicht? Sagte die Frau Geh augenblicklich hin Ich muss König sein Da ging der Mann hin und war ganz bedrückt Daß seine Frau König werden wollte Das ist und ist nicht recht Dachte der Mann Er wollte nicht hingehen Ging aber doch hin Und als er an die See kam Da war die See ganz schwarz-grau Und das Wasser quoll so von unten herauf Und stank auch ganz faul Da stellte er sich hin und sagte Manche, manche Timperte Buttje, buttje in de See Miene Froh, die Ise bill Will nicht so, als ich wohl will Na, was will sie denn? Sagte der Butt Ach, sagte der Mann Sie will König werden Geh nur hin Sie ist es schon Sagte der Butt Da ging der Mann hin Und als er nach dem Palast kam Da war das Schloss viel größer geworden Mit einem großen Turm Und herrlichen Zierrad daran Und die Schildwach stand vor dem Tor Und da waren so viele Soldaten Und Pauken und Trompeten Und als er in das Haus kam Da war alles von purem Marmelstein Und Gold und samtene Decken Mit großen goldenen Quasten Da gingen die Türen von dem Saal auf Wo der ganze Hofstaat war Und seine Frau saß auf einem hohen Thron Von Gold und Diamanten Und hatte eine große goldene Krone auf Und den Zepter in der Hand Von purem Gold und Edelstein Und auf beiden Seiten von ihr Standen sechs Jungfern in einer Reihe Immer eine einen Kopf kleiner Als die andere Da stellte er sich nun hin Und sagte Ach, Frau Bist du nun König? Ja, sagte die Frau Nun bin ich König Da stand er nun und sah sie an Und als er sie nun eine Zeit lang So angesehen hatte Sagte er Ach, Frau Was steht dir das gut Dass du König bist Nun wollen wir uns auch nichts mehr wünschen Nein, Mann Sagte die Frau und war ganz unruhig Mir wird schon Zeit und Weile lang Ich kann das nicht mehr aushalten Geh hin zum Butt König bin ich Nun muss ich auch Kaiser werden Ach, Frau Sagte der Mann Warum willst du Kaiser werden? Mann Sagte sie Geh zum Butt Ich will Kaiser sein Ach, Frau Sagte der Mann Kaiser kann er nicht machen Ich mag dem Butt das nicht sagen Kaiser ist nur einmal im Reich Kaiser kann der Butt nicht machen Das kann und kann er nicht Was? Sagte die Frau Ich bin König Und du bist doch mein Mann Willst du gleich hingehen? Gleich geh hin Kann er Könige machen So kann er auch Kaiser machen Ich will und will Kaiser sein Geh gleich hin Da musste er hingehen Als der Mann aber hinging War ihm ganz bang Und als er so ging Dachte er bei sich Das geht und geht nicht gut Kaiser ist zu ausverschämt Der Butt wird am Ende müde Indes kam er an die See Da war die See noch ganz schwarz und dick Und fing an so von unten herauf zu schäumen Daß sie Blasen warf Und es ging so ein Wirbelwind über die See hin Daß sie sich nur so drehte Und den Mann ergriff ein Grauen Da stand er nun und sagte Manche Manche Timpertee Buttje Buttje in der See Miene froh Die Ise bill Will nicht so Als ich wohl will Na Was will sie denn? Sagte der Butt Ach Butt Sagte er Meine Frau Will Kaiser werden Geh nur hin Sagte der Butt Sie ist es schon Da ging der Mann hin Und als er ankam Da war das ganze Schloss Von poliertem Marmelstein Mit Figuren aus Alabaster Und goldenen Zierraten Vor der Tür Marschierten die Soldaten Und sie bliesen Trompeten Und schlugen Pauken und Trommeln Aber in dem Hause Da gingen die Barone Und Grafen Und Herzöge Grad so Als ob sie Diener wären Herum Die machten ihm die Türen auf Die von lauter Gold waren Und als er hereinkam Da saß seine Frau Auf einem Thron Der war von einem Stück Gold Und war wohl zwei Meilen hoch Und sie hatte eine große Goldene Krone auf Die war drei Ellen hoch Und mit Brillanten Und Karfunkelsteinen besetzt In der einen Hand Hatte sie den Zepter Und in der anderen Den Reichsapfel Und auf beiden Seiten Neben ihr Da standen die Trabanten So in zwei Reihen Immer einer kleiner Als der andere Von dem allergrößten Riesen Der war zwei Meilen hoch Bis zu dem allerwinzigsten Zwerg Der war so groß Wie mein kleiner Finger Und vor ihr Standen so viele Fürsten und Herzöge Da ging nun der Mann hin Und stand zwischen ihnen Und sagte Frau Bist du nun Kaiser? Ja Sagte sie Ich bin Kaiser Da stellte er sich nun hin Und besah sie sich so recht Und als er sie So eine Zeit lang Angesehen hatte Da sagte er Ach Frau Wie steht dir das schön Dass du Kaiser bist? Mann Sagte sie Was stehst du da? Ich bin nun Kaiser Nun will ich aber auch Papst werden Geh hin zum Butt Ach Frau Sagte der Mann Was willst du denn Nicht noch alles werden? Papst Kannst du nicht werden Den Papst Gibt's doch nur einmal In der Christenheit Das kann er doch nicht machen Mann Sagte sie Ich will Papst werden Geh gleich hin Ich muss heute noch Papst werden Nein Frau Sagte der Mann Das mag ich ihm nicht sagen Das geht nicht gut aus Das ist zu viel verlangt Zum Papst kann dich der Butt Nicht machen Mann schwätzt kein dummes Zeug Sagte die Frau Kann er Kaiser machen So kann er auch Päpste machen Geh sofort hin Ich bin Kaiser Und du bist doch mein Mann Willst du wohl hingehen? Da wurde ihm ganz bang zumute Und er ging hin Ihm war aber ganz flau Er zitterte Und bebte Und die Knie und Waden Schlotterten ihm Und da strich so ein Wind Über das Land Und die Wolken flogen Und es wurde so düster Wie gegen den Abend zu Die Blätter wehten von den Bäumen Und das Wasser ging hoch Und brauste so Als ob es kochte Und platschte an das Ufer Und in der Ferne Sah er die Schiffe Die gaben Notschüsse ab Und tanzten Und sprangen auf den Wogen Doch der Himmel War in der Mitte Noch ein bisschen blau Aber an den Seiten Da zog es so recht rot auf Wie ein schweres Gewitter Da ging er ganz verzagt hin Und stand da in seiner Angst Und sagte Manche Manche Timpertee Butche Butche in der See Miene froh Die Ilse bill Will nicht so Als ich wohl will Na Was will sie denn? Sagte der Butt Ach Sagte der Mann Sie will Papst werden Geh nur hin Sie ist es schon Sagte der Butt Da ging er hin Und als er ankam Da war da Wie eine große Kirche Von lauter Palästen umgeben Da drängte er sich Durch das Volk Inwendig War aber alles Mit tausend Und abertausend Lichtern erleuchtet Und seine Frau War ganz in Gold Gekleidet Und saß auf einem Noch viel höheren Thron Und hatte drei große Goldene Kronen auf Und um sie herum Da war so viel Geistlicher Staat Und zu beiden Seiten Von ihr Da standen zwei Reihen Lichter Das größte so dick Und groß Wie der allergrößte Turm bis zu dem Da sagte er Einer Seite Bogen in die Rippen Hohen schwarzen Ach, sagte er Sie will werden Wie der liebe Gott Geh nur hin Sie sitzt schon wieder In der Fischerhütte Da sitzen sie noch Bis auf den heutigen Tag Ende von Vom Fischer und seiner Frau Aufgenommen von Stefan Schmelz München 2. Januar 2006 Vom Fischer 6. 10. 0. 15. 20. 20. 20. 23.